willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Heute bauen wir eine kleine Burggebäude. Keine Ahnung, ich weiß selber nicht, wie das heißt. Ich habe auch nur die Idee im Kopf. Aber jetzt geht's auch schon los. Erstmal brauchen wir natürlich Ressourcen, um die kleine Burgturm da zu bauen. Keine Ahnung, wie ich das nenne. Und die Ressourcen hole ich hier von unserem Lagerhaus. Wir müssten eigentlich alles haben, was ich für den Turm brauche. Wir brauchen Fichtenstämme. Wir brauchen ein bisschen Prismarin und oh, wir haben keine Steinziegel. Hier ist normaler Stein. Hier, das ist kein normaler Stein. Oh, das wird knapp mit den Ressourcen. Oh nein. Ja, okay, dann müssen wir jetzt wohl noch die Ressourcen farmen. Okay, jetzt geht's auch schon los. Dann müssen wir jetzt wohl in die Mine. Und hier meine Behutsamkeitsspitzhacke. Ah, stimmt, eine Sache vergessen. Ups. Ich gebe es dem Tim nachher wieder, glaube ich. Okay, los geht's. Yay. So, wir brauchen ganz normalen Stein. Und den ganz normalen Stein. Hier ist kein normaler Stein, wollte mich veräppeln. So. Hier kann man schön was so. Okay. So. Was ist. Das ist Stein, okay. So, hier liegt noch ein bisschen Stein rum. Das müsste eigentlich schon auch alles sein vom Stein, was ich brauche. So. Und der Ort, wo ich das baue, wird neben dem Chunk sein, den wir abgebaut haben. Und ich brauche kurz die Axt. Und zwar werde ich den Turm hier hinbauen. So, jetzt warten wir, bis die Blätter weg sind. Und in der Zeit mache ich schon mal hier die Fläche flach, dass wir den Turm bauen können. Den Turm bauen können, egal.
das wird alles sein. So, alles einsammeln. So, die Fläche ist jetzt auch flach, dass wir es bauen können, und das, was ich nicht brauche, schmeiße ich jetzt einfach mal hier runter. So, jetzt brauchen wir die Steinsäge und machen das Stein so Steinziegeln. Was für ein schreckliches Geräusch. Oh Mann. So, das wird glaube alles sein. Und jetzt die Prismarien-Treppen. Ich mache jetzt erstmal 32 davon. Keine Ahnung, ob das reichen wird. Aber jetzt baue ich auf jeden Fall los. Okay, das erste, was ich mache, ist erstmal die Stämme hierhin platzieren. 4. 1, 2, 3, 4. 1. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und jetzt die Steinziegel. 1, 2, stimmt. Hier nicht. 1, 2, 3. Hier kommt nämlich das hier hin. So. Der Turm ist so, der erste Stock vom Turm ist fertig. So, jetzt kommt der zweite Stock. Und der zweite Stock. Beim zweiten Stock habe ich jetzt sogar schon was falsch gemacht. Cool. So, dann werde ich das mal ganz kurz wieder abbauen. So. Hier kommt 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, aus. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, das wird knapp, glaube ich.
Ne, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, der zweite Teil. Oh, das wird knapp. Das wird wirklich knapp. Oh nein. Ich hoffe einfach mal, das reicht. Oh, das reicht nicht. Ich habe gerade mal 4 Blöcke. 1, 2. Aber ich muss eh wieder ins Dorf, weil es Nacht ist. So, erstmal wieder ins Dorf. Und erstmal schlafen gehen. Diese Nacht durchschlafen, okay. So, und jetzt zum Lagerhaus und 2 Fichtenstämme holen. Die Steinsäge werde ich gleich sogar noch brauchen. Au. Ich hasse Zombies. So, 2 Fichtenstämme. 2 Fichtenstämme. 2 Fichtenstämme hier. Und jetzt auf geht's wieder zum Turm. So, los geht's. Oh, sieht vom Weiten sogar schon gut aus. Ich hatte genug Blöcke. Das ist jetzt ein Witz. So, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. So, das müssten genug sein. Jetzt seht ihr gleich auf, was ich hiermit mache. So. So. Irgendwas habe ich hier So, hier ist jetzt eine Treppe. Die Treppe reicht immer noch nicht. So. So ist es richtig. Ja. Ach so, hier unten sind noch Blöcke. So. Der Turm ist gleich fertig. Ich muss dann nur noch das Dach machen. So. So. Warum muss dieser Block immer in diese Richtung fallen?
Warum müssen die Blöcke immer dahin fallen? So. So, das zweite Fenster, wenn man es so nennen will, ist fertig. So. Ich brauche jetzt nur noch 4 Stück. So. Dann muss ich nur noch das Dach machen. Und dann bin ich hier schon fertig. So. So. Jetzt fehlt nicht mehr so viel. Jetzt müssen hier oben nur noch die Bricks hin. Die Steinziegel. Und dann noch 2 Holz. So, jetzt ist das schon fast zu Ende. Jetzt müssen wir nur noch das Dach hinkriegen. Erstmal, oh, von außen sieht es ja schon mega cool aus. Jetzt muss ich nur noch da hoch und das Dach bauen und dann sind wir mit dem Video schon fertig. So. Ich bin mir nicht sicher, ob die Blöcke hier reichen. Ich versuche es jetzt erstmal. Oh Mann. So. Das Dach. So, ich versuche hier nicht runterzufallen. So. Ja, ich habe es geschafft einzusammeln. So. Einer der letzten Blöcke. Oh nein. Oh. Wir haben es gleich. Der letzte Block, der sehr schmerzhaft ist zu platzieren, und jetzt geht ganz normal hier oben beim Dach weiter. So, jetzt brauche ich noch mal kurz den Stone Cutter, die Steinsäge, mach noch 25 Stufen reichen, glaub. So, und dann kommen hier, dass ich es besser platzieren kann, Blöcke rein. So. So. Einer der letzten Blöcke.
Und jetzt hier oben. So, der Turm ist jetzt fertig. Und ich hoffe, dass wenn euch das Video gefallen hat, dass ihr ein Like da lasst und den Kanal abonniert. So sieht der Turm aus. Ich hoffe, dass der Turm euch auch gefallen hat. Ich hoffe auch, dass ihr ihn vielleicht in eurer Welt macht. Und tschüss sage ich euch dann mal. Tschüss.